Hoi zusammen, Bist du willkommen zu einer neuen Episode Spritey Fox. Wie ihr seht, ist der Reichstand, der Wohlstand ausgebrochen. Unser Chris Maradona ist reich beschenkt worden. Von wem eigentlich? Keine Ahnung, anonym. Das ist geil. Das Aber ich hoffe bin schon nicht sicher, das ich ganze habe noch einen Räuber ausgesetzt gehabt dort. Und irgendwie gerade in dem Moment haben sie dann irgendwie das gemacht. Aber ich bin nicht geklaut, ob das wirklich für mich war oder ob ich das mit dem Räuber einem geklaut habe. Was auch gerade das Bargeld gehabt, keine Ahnung. Und wie ist jetzt dein Kontostand? Ja, aber für noch 530 Millionen. Einer hat Kopfgeld drauf, wenn du ihn schon umbringen willst. Der Knot. Ich habe Noch? Kopfgeld Wie viel? drauf. 20'000. Ja, gut. Gut, das ist mir eigentlich nicht wert, aber 20.000. Ja, sonst nimmt es einen anderen. Ja gut. Aha, so, ja, Gut, stimmt. das ist keine in der Lobby im Moment. Thomas, komm, one for the team. Nur 9000 steht bei mir. Hey, ich habe sogar ausgezeichnet. Nähkampfmaschine. Nahkampfmaschine. No way. Nähmaschine. Wobei, schuld ist das dein Auto rechts. Nein, Wem ist das? Dem Thomas? Das Geile ist mir, das ja. habe ich einfach schnell sonst geklaut. Ah, und der links ist die Schuld, der rote da. Nein, der ist ein Thomas. Ah, eben, du, dir ist jetzt der, der jetzt fährst. Ja, nein, den habe ich nicht geklaut. Ah, Also ist mal einer. Können wir auch na. ein bisschen Crew gehen, die Stadt rumfahren? Eigentlich wollte ich gerade loben, weißt du, dass du trotzdem viel Geld noch ein bisschen auf dem Boden geblieben bist, aber Nein, spinnst du. nicht in dem Fall. Du, der Blutfleck da ist ja Wahnsinn. Ja. Wie viel Bargeld hast du, Schulti? Eben etwa 3 Millionen jetzt, Bar. Ah, okay, dann ich jetzt mal den Räuber rufen. Ja, warte, ich bin noch in der Garage, sonst geht's nachher nicht. Und du meinst, der Räuber könnte ihm das ganze Bargeld abnehmen, allenfalls? Ja, ich nehme es an. Ich weiß nicht genau, wie das funktioniert. Ja, probieren wir mal. Solange niemand. Aha, und sonst könnte er dann nochmal rufen und dann. Nein, wenn der Koller den killt, kommt das Geld nicht über. He? Nein, ich glaube nicht. Dann ist er einfach abgeführt. Also, willst du ihn rufen? Lester. Ja. Ist das der Oh, der ist geil, Flügeltüren, hä? Ja, voll. Oh, der ist Ist gar schön. nicht. Wer muss anrufen für das? Ja, am Lamar, da am Schwarz. Ah. Ist das ab Level 55 oder 50? Weiß nicht. Ich glaube 50. Scheiß Kapitalisten. Ah ja. Mal schauen, wie das bei mir dann aussieht. Weil ich kann eigentlich den Räuber auch umbringen, nachher komme ich es wieder gut geschrieben. Ja. Hey, mein Nähert Auto. sich. Ja, ich bring's dir wieder. Der kommt schon. Vielleicht. Er kommt schon. Was kommt Ja, schon? was heisst, der nähert sich, aber du siehst Oh, ihn ich glaub wollte auch schauen. Hast du sogar den Auspuff verräumt, hä? nicht. Ja, alles das teuerste gekauft immer. Ja, ganz geil, hä? Oh! Du Dummer. Oh, jetzt kommt er, schau. Oh ja. 2000 nur. Ist das der Räuber Ja. gewesen? Geil. Und wenn ich jetzt den Räuber ermorde? Oh, yeah, baby. 2000. Wie teuer ist es für dich gewesen, Thomas? Räuber auf 1000? Schau mal die Frisur, die ich habe. Du hast gar keine Frisur. Leck, ein Zehenräuber. Ei, yeah. Ja, eine Glatze oben. Ja, bei mir ist sie irgendwie angemalt. Ist das bei dir auch? Ja, das die Haare wachsen eben im Game, weißt du? Und darum musst du ab und zu zum Coiffeur gehen. Das habe ich eben auch schon mal gehabt. Wirklich? Ja, nachher kannst du wieder die Frisuren machen, nachher ist es wieder richtig. Aha. Der Scheiß, Sieht sicher. so Ja, scheiße aus. und sonst kannst du einen Hut anlegen und abziehen oder eine Maske, nachher hast du irgendwie eine Glatze. Das war bei mir so gewesen, darum hat er jetzt. Ah, ja. Ah, okay. Darum habe ich eben auch eine Glatze. Was scheinbar noch lustig ist, ist bei Passanten einsteigen und dich rumfahren lassen. Siehst du Ja, gut? und dann fahren sie weiter. Ah, Hä? ja. Und dann fahren sie weiter. Ja, also sie machen zuerst nichts und nachher, wenn du irgendwie anfängst aus dem Auto rausschiessen, dann fangen sie an durchdrehen und fahren irgendwie in den Fluss rein und alles wüst. Oh. Ja gut, ich würde sagen, gehen wir mal Bier kaufen zusammen. Jo, Absolut. Kennt einer einen guten Laden? Moment. Oh, Wo ist der nächste? Gehen wir Bier trinken, Bier trinken. Gehen wir in den Süden? Mhm. Obwohl, nein. Ja, Da, mal wo es doch warm in den Süden. ist. Los Santos Transit. Wir können Bier kaufen und im Zug fahren und uns besaufen. Oder wir könnten das Zügli nehmen da. Siehst du, der fährt ja gleich. Kann man den nehmen online? Ich weiss eben nicht. Ich hab gemeint, der fährt gar nicht, aber... Ja, ich habe auch schon gesehen fahren. Ja, ist nicht so geil. Kannst du den Fahrer umbringen? Mal Aha. schauen, ob ich allgemein das Ding kaputt machen kann. Ich sehe ihn gar nicht. Ist der vorne? Oh. Nein, jetzt fährt er vor. Spreng, spreng. Aha. Yeah. Oh! Aber Fahr riecht weiter. Hure. Ah. Ich hätte wahrscheinlich die Lok sollen kaputt machen sollen. Hey, zusammenfahren. Wir haben auch Wo ein bisschen das Bild. Wo geht denn überhaupt die Route durch? Ich kenne die ÖV da gar nicht. Also fahren wir nicht. Die Bullen. Oh ja, ich auch. Schade. Also ich nicht. Aber... Nein, ich kann sterben. Oh, da ist Aber wieder so ein der ist Koffer. weit weg. Koffermission können wir auch mal machen. Unbedingt. Die war geil gewesen, ja. Ja. Wobei ich habe sie gerade vorher zusammengeschnitten. Wir haben es doch noch lustig gemacht. Schon. 20 Minuten rausschneiden. Hey Mann, hey, nein. Einen Teil habe ich rausgeschnitten, wirklich, muss ich zugeben, weil Wegen Namen. Nein, ja, das kommt erst noch. Nein, weil einfach, wir haben doch eh eine Mission haben wir gestartet und dann haben wir die falsch gestartet für vier Leute Aha, anstatt ja. für und dann so, oder? Ja, und du hörst mich fluchen, weil das Nattel nicht geht und das Headset nicht und das Ja, wieder genau. aussteigen. Wobei, das ist ein Klassiker zwar, oder? Aber gleich, es geht 40 Minuten schlussendlich. Hey, wo kannst du da die Huren Bierdinger kaufen? Ja, ich liege im Leicester. Du bist im Laden? Scheiße. Ja, schon. Snacks Aha. kaufen da. E-Cola, nein. Pisswasser. Yeah. Hey, what's up? Oh, how can I help? Aber nicht so viel. So you don't want to get in serious Cigarette. trouble, huh? Ah, Okay, irgendwann leave ist it er, with voll, me. ist er ausgekauft. Ah, schon. Oi, fuck the police. Im Game natürlich. Absolut. Sonst sind sie völlig okay. Freunde. Ja, haben die schon gekauft? Ja. Haben die genug für alle genommen? Oder soll ich selber noch holen? Kannst glaub nicht teilen. Ah. Oh nein. Nein. Wie kauft man Bier? Du musst an die Kasse gehen und nachher einen Snack kaufen. Ach. Ah, der will den Ausweis noch sehen. Absolut. Pisswasser. Oh, kann ich nicht. Nein. Gegenstand ist ausverkauft. Aber wie viel haben die gekauft? Aha, habe ich schon leer Ah. gekauft vorher. Sie haben das ganze Palett genommen. Ja gut. Du musst einen anderen Laden suchen. Ja, ich nehme aufs andere Zeug. Jetzt ist, ja, okay. Na gut. Oh! Ist voll kein Driving, gell? Oh, fuck! Ja, jetzt könnte ich Ja, jetzt hast du das Scheissbulle. Bier leer kaufen und nachher in die Luft springen. Ja, Hast du noch dein Auto da irgendwie? Oh, geile Hose. Wow, big ass. Big ass chick. Ja, wo ist mein Auto? Oh, sorry. Ja, du. Kabubi. Hast du mal die Flügel schwingen? Da muss ich glaube Lampen mit der Schmieren. Wir Oh, du hast hier. Oh, ja. Oh, jetzt! Und ich auch. Schau nur, mal wenn du schnell. kannst fahren. Oh, da ist Ja, mein schau mal schnell, was ein Ding hat, ein Laden. Ja, Und was jetzt für ein bist du auch Laden? abgehauen. Ja, Das Bier da kaufen. ich gemeint, du fährst mit zum Oh, den habe ich gar noch nicht ausgeraubt. Dann tun wir alle nachher mal betrunken Auto fahren. Ah, ja, das ist ja genau. Ist eine gute Idee. Ich weiss aber nicht, wo es Bierläden hat, ehrlich gesagt. Ich weiß nicht mal, wie die aussehen. Ja, einfach jeder Laden. Ah, Laden. Ja. Ich gehe mal holen. Ja, wo wollen wir uns besaufen? Kennt einer? Muss noch schnell die Polizei loswerden. Ja, ich muss eh noch ein Bier kaufen. Ja. Ich tu den schnell noch ausrauben da. Ui, Oh, das ist Wo seid ihr? Wo seid ihr? Hey, Mamma mia, die Polizei, die nervt mich so. 4 Sterne. Ja. Was wollen die? Die wollen irgendwie schon die Absicht von Trunkenheit im Steuer bestrafen. Schon? Ja. What do you Dann hol ich need mal exactly? Verbandslevel entfernen Okay. geht nicht. Ja, Some other merci. time. Solltest nicht drüber reden, weißt du, sonst hören sie es. Ja, voll. Wahrscheinlich haben wir die falsche Funkfrequenz. Ich denke, Mitgelassen. das ist nicht abhörsicher. Ist das jetzt... Irgendwie dunkt es mir früher, hast du können über die Hügel fahren und sie sind dir nicht gefolgt. Ich glaube, Rockstar hat irgendwie nochmal einen draufgelegt, dass du wirklich jeden Scheiß folgt. Ja. Vor allem, wieso Auf sind die da Bahngleis unter kommen dem sie auch ab und zu, oder? Kanalsystem, ja. Ja, voll. Ja, das Kanalsystem, Genau. genau, kommen sie jetzt auch. Oder irgendwo auf einem Wanderweg kommen sie plötzlich. Ja, zuoberst auf dem Berg, wenn sie suchen. Ich weiß schon, was ich zeigt. Dann stürzt jetzt einfach so Klippen ab. Oh, Gott, ja. verdammt, wo sind ihr wieder? Ja, ich kann eigentlich Im noch Bier Ghetto. kaufen, aber ja. Auto weg, Laden weg. Heli findet mich Die nicht. Frau ist weg. Ja, Gottverdammt, der Wow. Scheißspiel. Eine riesen Strassensperre. Was soll das? Wartet auf euch. Nein, ich bin wieder sauber. Ich kann gar Nein. nicht rumfahren. Ich habe 4 Sternchen. Ja, ich bin da eingeklemmt. Aber sie sehen mich, glaube ich, eben nicht. Ah, yes. Crewrang 12. Hey Mann, ey. Das Video solltest du Rockstar schicken. Wir wollten Bier Kannst du mich kaufen gehen. rausschütteln da? Aha. Ja, eben, hat eine Idee, wo wir uns Das steige ich volllaufen lassen. Ja, kommst du mal da? Voll. Muss ich... Ah, du bist... Scheissdreck. Dry spaniel saliva on your sleeve. Prostituierte. Also. Ein Bier bitte. Pisswasser. Jawohl. Das ist schon mal Und so gut. viel wie ich kaufe, so viel habe ich im Inventar nachher. Bin eingestiegen. Oh nein. Aha. Ja. Inventar ist ein bisschen mühsam zum Zugriff. Ja, schon. Vor allem in einer Mission. Wenn du Energie aufladen. Ja, voll. Musst du dich schnell verstecken. Ja. Wo sind die denn? Keine Ah, da. Ahnung. Genau. Ah, komm, hä? Du bist wieder da oben, Thomas. Ja. Wo bist denn du? Aha. Hure Strassensperre, was läuft denn? Eben, gell? Hab ich eben vorher gesehen. Ist das nicht bei Wer euch? war vorher? Oh, du hast ein geklautes Auto. Suchen sie sicher. Ach so. Ja, wobei, wegen dem, hä? Was machen die? Wenn du reinfährst, dann so weg Kannst du da. trinken im Auto? Oder wenn wir schnell aussteigen und trinken und nachher fahren? Ja, Ah, da könnte man grad... Ja, dann Einfach kehren wir geil um. Geil anmoderieren. Ich fahre Ja, noch noch halb. Es gibt Noch Gute Haftgranate. Explosion da. Ja. Nein, jetzt habe ich einen Stern, weil du mich reingefahren bist. Du darfst wirklich nie nicht reinfahren. So ein Scheiße. Aber komm nachher da hin, bevor wir sprengen. Ja, warte, ich muss das scheiß Spiellevel wieder loswerden. Ja, lässig. So ein Shit, ey. Das Bist du ist nie ein gefahren? Fotz. Ich habe die Polizei eingeschoben. Der andere säckelt dort im Zeug umeinander, Polizist. Nein, bitte! Oh, es kommt immer mehr Autos, das sieht gut aus. Aha. Wir müssen wirklich schauen, dass wir nicht mehr so ineinander reinfahren, wenn die Schmier in der Nähe ist. Aha, ja. Wenn wir jetzt Hafting schiessen, dann kommst du dann auch Sterne über. Ja, schon. Schon. Okay. Der andere. Meiner rastet voll aus dort. Ja. Ja, ich kann auch normale Granaten rühren, sicher. Ja. Kann ich schon. Was ist, saufen wir jetzt da, oder was machen wir? Ja, zuerst aussteigen, saufen, nachher Granaten rühren und dann flüchten. Aha, Trunkenheit am Steuer allein lange noch nicht, dass es uns anfährt. Ah. Ja, aber das sind schräge Sachen da, hä? Also, ein bisschen zusammenstehen. Zusammenbleiben! Habt ihr schon gemacht als Schnellaktion Pisswasser trinken? Nee, kann man das? Aber müssen wir machen, wieso kannst du nicht trinken? Oder kannst du Wieso? aus dem Inventar recht holen? Ja, kannst du auch. Wie viel geht das? mühsamer. Schnellaktion, denkst du? Kannst du auch in diesem Menü machen. Wenn du lang Select drückst. Schau grad schnell. Select. Aktion Pisswasser trinken. Aktion. Aha. Ah, das ist. Aha. Ei, geil. Das ist wie so ein Sauf-Wettbewerb. Oh, hat aber noch viel da. Schau die Flaschen am Boden. So riesen Littering ey, und sie machen nichts. Oh, jetzt ist es schon fertig. Also, meine Herren, Bier saufen. Was, schon Hey. fertig? sprengen Hey, den Scheiß. Ich habe im Fall schon, ich habe nur eins getrunken und ist weg gewesen. Ist zu wenig gekauft einfach. Nein, ich habe eh nicht gekauft. Ja, Sagen dir, wenn ihr rührt, ne? Ich rühre Oh, sie Granaten. suchen schon. Ist weg. Oh, sorry. Oh, Ja, merci! Ja, es ist genau der Tür abgeprallt irgendwie. Ja. Geil, und ich habe schon Oh, ein Sack. vier Sterne und Der Thomas tut Ja. immer so, wie wenn es so ein Versehen gewesen wäre, bei allem, oder? Oh, so. Der Koller ist auch also gestorben. sehr, sehr, Jetzt sehr hast du es geil. wenigstens noch drauf. Wenn du mitkommst, da. Ja, schon. Hier bin ich nicht so sicher. Ich bin falsch. Hast du ein Problem mit der Polizei? Ja, ein bisschen. Ich tue sie mal aufhalten. So, jetzt keine. Knut ist gestorben. Ja, Ja. ich muss mein Auto noch irgendwo holen wieder. Steht im Recht. Ja, übel geil. Schmieren die anderen überfahren. Ja gut. Oh, 9000. Das war teuer. Habt die Schulter? Oh! Zwei Sterne, genau. Ich habe so schnell eine Mission. Ah ja, Was mach ist doch das. Unser nächstes. Wir können ja für unsere Let's Plays alle Missionen noch einmal wiederholen, dann wissen wir wenigstens, welche das noch gemacht haben. Ja. Am Schluss haben wir viele Videos 50er. doppelt. Ja. Oh, da ist ein Monster schon. Monstrion. Da vielleicht auch. Look, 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 look. Ui. Hey, jetzt suchen sie mir einfach die Uhren. Ja, ich nehme den mal an. He? Und das wird dann die nächste Episode sein. Einen schönen zusammen. Absolut.